Nur ich würd net schon wieder a Lagerfeuer machen. Hä? Ja, wir müssen eins machen. So cold. Just want to lay down for a bit. Sag einmal, wo geht's denn da in die depperte Stadt? Ich schau nur grad auf den Gesundheitsbalken links unten. Ui, wir müssen unser Feuer machen. Ja, schaut euch das an, der da friert uns ja schon. Ja, wir müssen unser Feuer machen. Schon wieder. Junger Mann, mit dir verbring ich mehr Zeit beim Feuer machen als wie alles andere. Daher. 75 %, das wird aber reichen, oder? Schwein. Come on, come on. Ruhig Blut, Junge. Warte mal. Haben wir irgendwas dabei, was die Erfolgschance ein bissel aufitreibt? Haben wir noch das? Damn, I'm freezing. Dabei hab ich mir aber alles angezogen. Come on. Komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Ja. It worked. Junge. Herrlich, oder? Jetzt werden wir da noch ein paar Minuten warten. BZW. Wir könnten rein theoretisch, trinken hat er noch genug, beziehungsweise braucht er jetzt noch nicht 81, 100. Wir werden zuerst das nehmen. Warte mal, wie lang brennt denn das Feierchen noch? 2 Stunden. 1 Stunde. Wasser. Keine Töpfe im Inventar. Das werden wir uns jetzt alles zusammenschnorren. So, aber jetzt geht uns dann das Dings auch bald aus. Lagerfeuer. Warten. 1 Stunde. So. Los geht's weiter. Ab geht's. Stopp. Neuer Spielstand. Ab in Stadt. So. Ich stell mir nur grad die Frage, wie ich da runnerkomm. Ah, da oben. Da müssen wir jetzt ein bissel vorsichtiger agieren. Spiel. Da. Wir werden uns zuerst, ohne zu fragen, a Haus schnappen. Eins weiß ich, im ersten hervorn, da, was du da siehst. Look. Smoke from that chimney. Richtig. That means someone's home. Richtig. Bevor wir das Haus aber untersuchen, werden wir schauen, dass wir irgendwo einen Unterschlupf dabei finden. Hello? Anyone out there? Naja, Junge, ich glaub, die Frage war für die Katze. Boah, das Spiel is a Wahnsinn. Taugt mir voll. Keine Ahnung, ob du diesen Optimismus mit mir teilst. Handschuhfach leer. Ich such nur nach gebrauchbaren Gegenständen. Leer. This whole area looks like it's been abandoned for a while. Is da alles leer, sag? Kruzifix noch einmal. Ha! Oh. What happened here? Nix. Beil. Kann man brauchen. Getrocknetes Leder. Haken. Cool. Hab ich so eigentlich noch nie braucht. Wir brauchen net mehr wie an Kamin. Altholz. Geilowitsch. Rucksack. Baumwollmütze. Naja, viel mehr is da aa net da. Das könnt ma eigentlich zlegen, das dauert 8 Minuten. Yippie! Alle nehmen bitte. Uh, der is müde, der Mensch. Vergammeltes Reh. Wurscht, lass ma da. Wir werden jetzt einmal da ein bissel durchsuchen. Ich mein, vom Überlebensmodus her sind, oder vom, ja, vom Überlebensmodus her sind das jetzt eh so ziemlich die identen Mechaniken und solche Sachen. Aber da wir jetzt grad im Story-Modus sind, werden wir die Chance nutzen. Metallschrott, schön, sehr schön, das können wir alles noch zlegen. Das haben wir alles durchsucht. I could use this. Das kannst sicher brauchen, Junge. Zeitungspapier, das können wir aa zlegen. Da werden wir uns da jetzt noch schnell umschauen. Und bevor wir, na, net zlegen. Das nimmt was auseinander, der Trottel. Na, is wurscht. Was wir haben, das haben wir. Sag ich net nein dazu. Aber das Beil is jetzt bald am Popsch. Was, der hat schon wieder, uh, bissel an Durscht hat er. Weißt was? Brav. Das hat funktioniert. Schrank durchsuchen. Schrank leer, das haben wir alles schon durchsucht soweit. Ich such halt eigentlich an Topf. Okay, da scheint's nix mehr zum geben. Wir werden ins nächste Haus gehen und dort werden wir uns dann mal schauen. Wir brauchen eigentlich im Prinzip jetzt net mehr wie an Kamin. Oh, die Post wird hier nicht mehr funktionieren, glaub ich. Glaub ich zumindest. Bin mir nicht sicher. Also nein, das ist der. Kommen mer nochmal zurück und zeigen das. Metallschrott brauchen mer. Ein Kanaster. Geil. Geile Gschicht. Einen Kanaster für dich und mich. Einen Kanaster für dich und mich. Shit. Bitte lasst das Haus einen Kamin haben. Das Haus gefällt mir. Das wird in der Zeit unser heimeliges Heim. Buch, Turnschuhe. Schrank is nix drinnen. Logisch. I think I can use this. Oh, wir sind überladen, aber das werden wir gleich ändern, das werden wir gleich ändern. Boah! Boah, da tun sich Schätze auf, dir sag ich's. Her damit. Boah, schön. Too much stuff to carry. Ich weiß, mein Freund. Warte mal. Is da irgendwas herinnen? Weil wenn net, dann hammer da. Nö. 5 Kilo. Da können mer die ganzen, das da. Bah. Alle umlagern. Alle umlagern. Alle umlagern. Jetzt hab ich alle umgelagert, ich bin so ein Trottel. Alle abbrechen. Das is sogar net, das Ladel is schon voll, ich werd gleich narrisch. Egal. Wir haben ja da auch noch was, was mer reintun können. I'll be hungry later. Cool. Da können mer sogar lesen. Das is ja wirklich pädagogisch wertlos. Jetzt überleg ich nur grad, was tun mer da einer? Alle umlagern, alle umlagern. Gut, da kommt jetzt alles einmal für Feier rein. Lamp fuel. Oh. Useful. Da könnt mer jetzt einmal überschüssiges Gewand reintun. So. Dann schauen mer gleich mal, ob der Kühlschrank was zu bieten hat. I can always use more food. Geil. Okay, aber es gibt eine Sache, die hab ich noch net gefunden. Einen Topf. Stoff. Nein. This'll come in handy. Lecker. Ich muss sagen, geil. Kein Kaffee für Kenny. Ach, schade. Ja, man sollte halt in der Apokalypse seine Träume nicht allzu hoch schrauben, gell? Thank goodness. Junge, das ist ein Paradies, also bitte. Okay. Warm, dem ist sogar mal warm. Wahnsinn. Jetzt da. Da muss ich mir Gedanken machen mit dem Essen. Das ist da mein Kühlschrank. Genau. Essen. Mir da jetzt alles einmal an Essen da einer. Alle umlagern. Wir brauchen den Platz dringend. So, umlagern. 1,88, das wird uns ja wohl reichen, oder? Das müssen wir auch noch unbedingt zlegen. Da tun wir einer. Ja. Genau. Fünf Antibiotika. Für die Schmerzmittel tun wir da auch fünf um. So, die zwei Verbände nehmen wir mit. So. Und geht da noch was einer? Ja, schau her. Das Beil nehmen wir mit, den Haken tun wir um. Das tun wir weg, das tun wir weg, das tun wir weg. Und für die. Bah, schaut das gut aus. Ah, da hätten wir noch ein bissel Platz, siehst, weil da haben wir ja auch, schau dir das an, bitte, das ist ja Wahnsinn. Ich muss ehrlich gesagt gestehen, ich bin voll begeistert von dem Spiel, wirklich. Alle umlagern. Wir brauchen ihn. So. Okay. Boah, geil. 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 Eine Runde Sicherheit zum Feiern, bitte. Gut. Das nächste Mal werden wir uns da wieder sehen. Was wollt ich jetzt sagen? Genau. Das nächste Mal werden wir uns da wieder sehen, werden alles herrichten für unseren gnädigen Herrn zum Essen. Dann werden wir einmal Feier machen und dann werden wir ihn hielegen über die Nacht und am nächsten Tag werden wir in das Haus umspazieren. So werden wir's machen, gell? Also du weißt die Gangart, du weißt die Richtung. Das ist das Wichtigste. Und dann werden wir schauen, was die Geschichte rund um den Will Mackenzie noch so bringt. Alles weiß ich noch nicht. Aber ich schau nur grad, ob irgendwas unterm Bett ist. Nix. Okay. Gut, ich hätt gesagt, wir speichern da mal. Ziemlich liebe kleine Hütte, unauffällig. Und das nächste Mal gehen wir dann in Richtung Haus dort auf. Und dann wir da mal speichern. Sicherheit. So, also dann, ich wünsch dir dabei was, danke fürs Zuschauen und baba.